Doms Wheel World. Hi, ich bin Dom. Ich bin seit 2012 querschnittgelähmt und Tester und Entwickler bei Fosara. Heute geht es nicht, wie sonst, um sitzende Tätigkeiten, sondern ums Stehen. Seid gespannt, los geht's nach dem Intro. So wie viele Rollstuhlfahrer habe auch ich ein Stehgerät. Es bringt bessere Durchblutung, bessere Beweglichkeit und verbessert die Knochendichte. Aber es ist ja auch immer ein gewisser Aufwand, bis man dann wirklich endlich drin steht. Und einfach nur stehen macht ja auch wenig Spaß. Deswegen muss man sich vorher immer überlegen, was man jetzt die halbe Stunde dann machen kann und sich diese ganzen Sachen dann auch irgendwie bereitlegen. Weil so ein Stehgerät ja nicht besonders toll aussieht und auch noch ein ziemlich sperriger Klotz ist, wandert es dann bei vielen aus dem Wohnzimmer in den Keller oder sonst irgendwo hin. Irgendwann gehen einem dann auch die Ideen aus, was man während des Stehens immer so anstellt, und man nutzt das Stehgerät dann irgendwie nicht mehr. Außerdem ist es ja auch langweilig, immer am selben Ort rumzustehen und Löcher in die Luft zu starren. Hier finde ich, hat auch die Beratung etwas versagt, denn es gibt noch andere Alternativen außer das Stehgerät. Und zwar den Stehrollstuhl. Im Sanitätshaus oder sonst irgendwo hat mir nie irgendeiner was von einem Stehrollstuhl erzählt. Ich bin dazu gekommen, als ich bei einem Kumpel war und sein Handbike anschauen wollte und er plötzlich diesen Stehrollstuhl hatte. Den habe ich gleich mal ausprobiert und fand das ganz interessant. Daraufhin hat er mir den ausgeliehen. Und jetzt habe ich das Ding zu Hause und teste ein bisschen damit rum. Ich wusste, dass es so etwas wie Stehrollstühle gibt, aber ich dachte immer, die sind riesig und schwer und haben eine Batterie und heben einen elektrisch an. Aber dieser Stuhl ist eigentlich relativ kompakt. Natürlich ist er deutlich schwerer als mein Aktivrollstuhl und deshalb zum Verladen ins Auto auch etwas zu schwer. Aber er ist immerhin eigentlich genauso lang wie mein normaler Aktivrollstuhl. Was das Fahren angeht, merkt man natürlich, dass der Rollstuhl schwerer ist, aber er lässt sich dennoch einigermaßen aktiv bewegen. Um mit diesem Rollstuhl zu stehen, muss man an der Vorderseite zwei solche Bügel ausziehen, wo man dann die Kniepolster einhängt. Ansonsten gibt es auch noch einen Gurt fürs Becken und das war's dann eigentlich schon. Bevor man sich hinstellt, muss man natürlich immer die Feststellbremsen festmachen und dann greift man einfach rechts und links an die beiden Bügel, lehnt sich etwas vor und drückt sich hoch. Unterm Sitz sind solche Dämpfer, wie man sie von der Kofferraumklappe kennt. Deswegen ist das Ganze sogar relativ einfach und kraftsparend. Will man sich wieder hinsetzen, macht man das Ganze einfach rückwärts. Man zieht an den Hebeln, sie rasten aus und dann sollte man die Hände dran lassen, um das Hinsetzen ein bisschen bremsen zu können. Wenn man wieder da sitzt, muss man dann noch einmal auf die Griffe drauf drücken, dass sie wieder einrasten, und dann kann man den Rollstuhl wieder ganz normal benutzen und damit rumfahren. Das heißt, man kann damit also überall stehen, wo es einen festen und einigermaßen geraden Untergrund gibt, und kann dann im Stehen machen, was man halt gerne im Stehen machen würde. Neben dem Vorteil, dass man dadurch, dass man sich immer einfach hinstellen kann, natürlich öfters steht, gibt es auch einige Situationen, in denen der Stehrollstuhl deutliche Vorteile bringt. Man kann nicht nur im Stehen beispielsweise kochen oder seine Suppe umrühren, sondern kommt auch leichter an Dinge, die in hohen Schränken verstaut sind, oder kann beispielsweise auch eine Glühbirne wechseln oder ähnliches. Für mich ist der Stehrollstuhl jedenfalls deutlich praktischer als das Stehgerät. Er hilft mir in unterschiedlichen Situationen und ich stehe einfach
deutlich öfter, weil der Aufwand bis zum Stehen viel geringer ist als beim Stehgerät. Wie seht ihr das? Habt ihr ein Stehgerät oder einen Stehrollstuhl? Nutzt ihr euer Stehgerät noch wirklich oder findet ihr Stehen grundsätzlich überbewertet? Schreibt es gerne in die Kommentare. Auch Fragen oder Videovorschläge könnt ihr mir gern schreiben. Vergesst nicht, einen Like dazulassen, wenn euch das Video gefallen hat. Und wenn ihr nichts mehr verpassen wollt, klickt auf Abonnieren. Bis zum nächsten Mal bei Dom's Wheel World.